Wie St. Niklas Rundschau hält. Von Rudolf Löwenstein. Festglocken tönen überall, es flammen tausend Kerzen. Rings Freude nur und Jubelschall aus frohen Kinderherzen. In jeder Stadt, in jedem Nest, wohin den Blick ich trage, ertönet heut der Ruf zum Fest, vergnügte Feiertage. Ich war in manchem Glanzpalast und sah den Christbaum prangen. Es brachen seine Zweige fast, so schwer war er behangen. Die Kinder sprangen um den Tisch mit Pfeif und Trommelschlange und klatschten in die Hände frisch, vergnügte Feiertage. Ich war im niedern Bauernhaus, drauf zum Besuch nicht minder. Die Kinder sahen so lustig aus, just wie des Königskinder. Sie schwangen kühn ihr Schwert von Holz, als wären's edle Männer, und ritten auf dem Holzpferd stolz, als wär's des Königs Renner. Was hab ich alles doch geschaut an schönen Raritäten? Prinz Marzipan und seine Braut und hohe Majestäten, Marställe, Gärten, Dörfer dann, kurz tausend bunte Sachen. Wer solche Schätze kriegen kann, dem muss das Herz wohl lachen. Doch seht, es lacht just ebenso des armen Bürgers Kätchen und drückt an ihre Brust so froh ihr heugestopftes Mädchen. Sie legt ihr Püppchen in das Bett mit dem kattunen Kleide. Es scheint der Kleinen just so nett als die Mamsel in Seide. O, selig noch ein Kind zu sein, euch ist der Herzensfrieden. Euch ist noch nichts von Sorg und Pein, von Hass und Streit beschieden. Gott segne, Kinder, eure Freud, denn Weihnacht ist gekommen. Für jedes ist ein Bäumchen heut fürs Ärmste auch entglommen. Und wo ein Kind verlassen ist, fern von der Eltern Blicken, da kommt heut mild der heilige Christ, das Herz ihm zu erquicken. Der ruft, ihr Leut, nach frommen Brauch, denkt auch an der armen Klage und schaffet den Verlassenen auch vergnügte Feiertage.